Herzlich willkommen zu Fabelaras Märchenkiste und schön, dass ihr wieder dabei seid. Heute erzähle ich euch das Märchen vom verzauberten Krug. In den Tessiner Alpen hat einmal ein Berghirt gelebt, der Lucio. Ein junger Mann, immer zufrieden und gut aufgelegt, ist er jeden Tag mit seinen Tieren auf die Weide. Mit seiner Mutter zusammen hat er in einer ganz einfachen Hütte gelebt, am Hang der Alpen. An einem Tag, wo der Lucio am Hüten war von seinen Tieren, sieht er auf einmal in der Wiese etwas liegen. Er nimmt es auf. Es war ein Krug. Er putzt ihn ein bisschen, schaut ihn an und sagt dann so: «Ein Krug, den kann ich gar nicht brauchen. Wenn ich einen Topf gefunden hätte, da wäre viel besser gewesen, weil den könnte meine Mutter brauchen, dann könnte sie mir die feine Suppe mit den weißen Bohnen kochen. Aber ein Krug, der nützt mir nichts.» Und er hat den Krug wieder in die Wiese hinabgeworfen. Und im gleichen Moment hat er noch gesagt, wenn er wenigstens voller Wein gewesen wäre. Und da schaut er aber noch mal an. Der Krug liegt im Gras und eine rote Flüssigkeit ist rausgelaufen. Der Lucio geht an. Es ist Wein. Er nimmt ihn auf, probiert einen Schluck. Es ist guter Wein. Er trinkt gerade noch mal 2 Schlücke und denkt, den nehme ich heute Abend heim, dann erzähle ich alles meiner Mutter. Und so hat er es auch gemacht. Am Abend ist er mit seinen Tieren wieder heimgelaufen, ist dann in die Hütte gekommen zu der Mutter, hat ihr den Krug gegeben und gesagt, «Schau, Mutter, den habe ich gefunden, der ist voller Wein.» Sie hat probiert und ihr hat der Wein gut geschmeckt. Sie hat den Krug auf den Tisch gestellt. Das Essen war nämlich gerade fertig und miteinander haben sie eine gute Reissuppe und einen feinen Salat gegessen. Zumal sagte Lucio, «Mutter, hast du kein Öl an Salat tun?» «Doch, Lucio, aber weisst, wir haben nicht mehr so viel.» «Oh ja, ich weiss», hat der Lucio gemeint. «Das Hagelwetter, wo uns alle Nüsse abgenommen hat. Ja, kein Wunder gibt es so wenig von dem Nussöl. Und dann ist es auch noch so teuer. Wäre vielleicht besser gewesen, ich hätte einen Krug voller Öl gefunden.» Die beiden haben fertig gegessen und am Schluss hat die Mutter den Krug genommen und hat noch mal einen feinen Schluck Wein trinken. Aber da hat sie den Krug vor lauter Schreck fast fallen lassen. «Lucio, es ist Öl im Krug!» Sie konnten es fast nicht glauben. Und jetzt wollte es der Lucio wissen. Er hat das Öl in einen anderen Krug eingeleert. Dann hat er den leeren Krug auf den Tisch gestellt und hat gesagt, «Krügli, liebes Krügli mi, füll doch wieder Wein rein.» Und im gleichen Moment war der Krug voller Wein. Von jetzt an haben der Lucio und seine Mutter genug Öl und genug Wein gehabt, so viel, wie sie nur wollten. An einem Abend aber, wo der Lucio von der Weide heimgekommen ist, da hat er etwas herausfinden. Er ist in die Küche gegangen, hat den Weinkrug geleert, hat ihn auf den Tisch gestellt und hat gesagt, «Krügli, liebes Krügli mi, du sollst voller Goldbatzen sein.» Und im gleichen Moment hat es glänzt in dem Krug. Und die Mutter und der Lucio haben gestaunet. Er war voller Goldbatzen. Der Lucio hat ihn ausgeleert auf den Tisch. Da hat klimpert und glänzt. Und dann ist er schnell gegangen, hat ein Säckchen geholt, hat das ganze Gold ins Säckchen hineingefüllt. Mit der Mutter zusammen ist er in den Keller runter, dort, wo es so gut schmeckt, nach frischem Käse. Und dort unten haben sie alle die Goldbatzen vergraben. Aber mit diesen Goldbatzen
haben sie auch ihre Fröhlichkeit vergraben. In dieser Nacht nämlich haben sie nicht schlafen. Es hat keine Ruhe mehr gegeben in dem Haus. Voller Sorgen sind sie gsi und voller Verdacht und voller Angst. Und jedes Mal, wenn draussen der Wind ums Haus gepfiffen hat oder wenn eine Katze übers Dach gelaufen ist, haben sie gemeint, jetzt kommen ein Dieb und holen ihren Schatz. Und so haben sie nicht schlafen und keine Ruhe gefunden. Am nächsten Morgen ist der Lucio gar nicht aufgestanden. Für was auch? Die Kuh hat zwar brüllt im Stall und die Geissen haben geblökt und die Schöfe haben gemeckert, sie wollten auf die Weide. Aber der Lucio hat gefunden, für was? Und überhaupt. Er kann nicht fort. Er muss mit der Mutter zusammen auf das Gold aufpassen. Ja, und da hat mir seine Mutter so geschaut, hat geseufzt und dann hat sie etwas gewusst. Sie ist in den Keller runtergegangen, hat das ganze Gold ausgegraben, hat es in Krüge gefüllt und hat gesagt, Krügli, liebes Krügli mi, füll wieder Wein rein. Und im gleichen Augenblick sind alle Goldbatzen verschwunden gewesen. Und das Krügli war voller Wein gewesen. Sie hat ein bisschen in eine Feldflasche abgefüllt für den Lucio. Dann hat sie ein Stück Brot abgeschnitten und ein schönes Stück Geisskäse. Hat das alles eingepackt und ist zum Lucio und hat gesagt, komm, musst aufstehen, musst auf die Weide. Ja, und das Gold? Hat der Lucio gemeint. Die Mutter hat den Kopf geschüttelt und hat gesagt, es war nur ein Traum gewesen. Und jetzt hat auch der Lucio begriffen. Er ist aufgestanden, hat seine Sachen genommen, hat der Mutter gewunken und ist mit den Tieren auf die Weide. Es war ein selten schöner Tag gewesen. Der Himmel blau und die Sonne hat geschonnen und der Lucio hat ein Lied gesungen. Er war so froh gewesen. Und er hat verstanden, dass eben Reichtum allein nicht glücklich macht. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Danke, dass ihr da seid. Bis morgen.